Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es mal wieder eine Runde Shakes and Fidget. Wir nähern uns langsam den 800.000 Intelligenz. Wir sollten es eigentlich dieses Wochenende erreichen. Wir haben es ja auch Gold-Event und von daher, ja, fehlen mir jetzt nur noch knapp 1000 Int dafür. Ich denke mal, das sollte relativ easy werden. Ich habe jetzt vorhin gerade mal wieder so ein bisschen die Muße gefasst und die Tränke, beziehungsweise die Früchte, die ich gehabt habe, ja, mal zur Saftpresse gebracht. Da kann ich euch ja jetzt gerade mal hier so einen kleinen Clip einblenden, ein bisschen fast forward, wo ich da ein paar Früchte verwandelt habe in Tränke. Ja, es hat jetzt immer keinen bestimmten Grund, warum ich mir die aufbewahre. Das Einzige ist, warum ich das mache, ist halt aus purer Faulheit. Ja, weil ich dann immer keinen Bock habe, sobald ich irgendwie 10 Früchte habe, da direkt einen Trank rauszubrauen und dann stacken die sich irgendwann die Früchte. Und ja, dann habe ich irgendwann so viel, dass ich mir mal ja, die Motivation zusammennehme und das Ganze mal verwandle. Und jetzt war quasi der Anlass gewesen, dafür, dass wir jetzt so langsam wirklich jetzt Richtung 800.000 Int gehen. Das wollte ich noch unbedingt jetzt die Tage schaffen, beziehungsweise jetzt am Wochenende. Und genau, deswegen habe ich das jetzt einfach mal zum Anlass genommen, um so ein bisschen auch mal, ja, so ein bisschen Char-Pflege, Char-Management, wie man es auch nennen will, Inventarmanagement, ne, ein bisschen zu betreiben. Genau. So, jetzt gucken wir mal, wie es hier aussieht bei dem Gold-Event, ob wir hier ein bisschen Glück haben oder nicht. Ja, die Goldgrube dreht auch wieder komplett durch. Ne, es lohnt sich auf jeden Fall immer schon, was man hier so zusammenkriegt über das Wochenende, auch am Glücksrad. Können wir gleich mal schauen, wenn wir natürlich Glück haben. Ne, das kommt natürlich auch noch mit dazu. Muss natürlich auch das dementsprechende Glück haben. Wir hatten jetzt die letzten Gold-Events immer ganz gut Glück gehabt, was so Würfelspiele anging. Ich hatte ja mich immer sonst beschwert, dass es beim Gold-Event bei mir immer sehr, sehr mau aussieht, sag ich mal, was so Glück angeht. Jetzt hatte ich so die letzten 2 Male auch einen 5er-Pasch gehabt tatsächlich zum Gold-Event. Das hat sehr geschmeckt. Ja, das hat so ein bisschen, sag ich mal, die Durchstrecke beendet. Und genau, gucken wir mal, was wir hier noch am Glücksrad bekommen. Irgendwas Feines noch. 2-mal Gold ist okay, also ist das unterste, was man haben sollte. So ist das Durchschnitt, würde ich sagen, wenn man die Sachen 2-mal bekommt. Alles drüber ist schon Luxus, alles darunter ist dann schon ein bisschen unlucky, sag ich mal. Ich glaube, wir haben jetzt einmal, glaube ich, Gold gehabt, ne? Ja, einmal Gold. Ich meine, es ist besser als keinmal, ne? Aber es geht auf jeden Fall besser. Heute war der Tag zum Beispiel eher unlucky, würde ich sagen. Aber wir haben ja auch XP-Event, das kommt auch noch mit dazu. Wir kriegen hier auch knapp 30 Millionen XP durch die beiden, oder beziehungsweise ein bisschen über 30 Millionen durch die beiden Dailies hier. Das ist natürlich auch sehr cool. Und ja, questtechnisch ändert sich jetzt von der Expedition her tatsächlich jetzt gar nicht mal so viel, weil wir schon eigentlich die ganze Zeit irgendwie am Goldcap sind. Und da ändert dann auch das, ja, also das Gold-Event jetzt in dem Sinne nichts großartig hier, dass wir jetzt Gold-Event hier in der Expedition haben. So, ne? Also da kriegen wir jetzt nicht irgendwie viel mehr Gold da draus, als wir so ohnehin bekommen hätten. Und ja, deswegen macht das dahingehend jetzt nicht so den großen Unterschied. Den Trank, den trinke ich. Ja, die anderen Tränke, die ich bekommen habe, die habe ich natürlich alle verwandelt, weil, klar, also ich verkaufe natürlich lieber die Sachen, die mir hier 10 Millionen bringen. Ne? Hier, so habt ihr ja gesehen, so sieht das Ganze aus. Dann wirft man hier 10 Früchte rein. Und dann ist hier ein Trank, der gibt dann 10 Millionen. Ne? Das ist halt eben das Ding. Wenn man 632 erreicht hat, dann kommt man an dieses Goldcap und dann bringen die Tränke hier auch 10 Mille und dann kannst du die verkaufen. Ja, und das ist halt eben, deswegen sollte man zum Beispiel auch die Früchte, nachdem ihr, falls ihr das noch nicht gehört haben solltet, ich denke mal, die meisten wissen Bescheid, nachdem ihr alle Pets auf 200 habt, ne, wirklich überall, immer schön die Früchte aufbewahren, nicht trinken oder so, sondern immer schön hochstacken, damit ihr die euch dann zur Saftpresse bringen könnt, wenn ihr die dementsprechende Stufe 632 erreicht habt, weil bis dahin steigen noch die Werte der Tränke
Und deswegen sollte man bis dahin dann halt eben warten. Ne? Wenn man Tränke haben möchte, dann kann man die sich auch im Notfall, aber im äußersten Notfall, ich würde euch auch sonst eher dazu raten, die aus Drops oder sowas halt zu bekommen, kann man sich die natürlich auch kaufen, weil hier kostet dann halt eben ein Trank 5 Millionen und deswegen, warum sollte ich den trinken, der halt eben mir 10 Millionen einbringt, so, ne, ist, denke ich mal, logisch und deswegen, genau, handhabe ich das auf jeden Fall so, ne, genau. Okay, dann verskillen wir mal noch den Rest, den wir gerade haben und ja, gucken mal, wie es die nächsten 2 Tage mit Gold Event aussieht. Ich denke mal, da werden wir einiges wieder zusammenbekommen. Wir haben ja jetzt schon durch diese eine kleine Quest haben wir jetzt hier, ja, fehlen uns nur noch 900, also ja, vielleicht kriegen wir das sogar heute noch zusammen, keine Ahnung. Wir werden heute Abend auch übrigens wieder live sein auf Twitch, also von daher werden wir dort den Rest noch einheimsen. Wir haben es auch gerade Dings-Event hier, ne? Reichtumsrauferei, genau. Da werden wir mal durchgehen, ob wir hier noch irgendwie Leute haben, die uns 2,5 Millionen bringen. Da haben wir schon direkt einen. Da nehmen wir auch mal direkt... da haben wir verloren. Okay, das ist natürlich nicht so geil. Ich versuche immer möglichst, wenn ich die Leute hier angreife, auf 0 Gold zu sein, damit ich dann auch dementsprechend kein Gold verliere. Ne? Das ist übrigens der Grund, warum sich Leute teilweise noch droppen lassen, damit sie halt eben safe die Kämpfe gewinnen und gar kein Gold verlieren. So, ne? Muss ich sagen, ja, kann man machen, ist auf jeden Fall die safere Variante, ne? Um halt auch das Maximum aus der Reichtumsrauferei rauszunehmen. Vielleicht haben wir auch noch einen Gegner, der ein bisschen einfacher ist und uns trotzdem Max Gold bringt, ja. Hier zum Beispiel, okay, der hat jetzt kein Gold mehr. Ich glaube, da haben wir den Rest gestohlen. Ja, hier haben wir noch jemanden. Und verskillen wir gleich wieder das Gold. So, dann haben wir nämlich das auch schon mal fertig. Warte mal, wen hatten wir jetzt angegriffen? Ihn hier, ne? Genau. Das scheint so, als ob wir hier die Kämpfe relativ konstant gewinnen. Ich will trotzdem nichts riskieren und verskillen mal gleich das Gold, was wir hier bekommen haben. Und das können wir halt eben machen, bis wir 50 Millionen pro Tag hier rausgeholt haben. Das ist das Maximum, was man hier bei der Reichtumsrauferei pro Tag verdienen kann. Jetzt bringt er kein Gold mehr. Liegt aber eher daran, dass wir jetzt unser Cap erreicht haben, würde ich sagen, als dass wir ihn komplett ausgenommen haben. Kann man ansonsten nochmal testen und jemand anderen angreifen, vorsichtshalber, aber eigentlich ist das Ding over. Man sieht auch übrigens, wir verlieren nichts mehr an Gold. Ne? Also wenn man die 50 Millionen, das wissen vielleicht auch einige nicht, das hatten wir auch letztes Mal gerade rausgefunden, wenn man die 50 Millionen erreicht hat an, wie sagt man, an Wechselgold sozusagen, dann kann einem auch das Gold nicht mehr geklaut werden. Also wenn man jetzt, ihr habt es ja gesehen, wir haben ja verloren jetzt ein paar Mal, ne? Okay, jetzt gewinne ich gegen Umbums. Ja, ich wollte gerade sagen, ich kämpfe mal jetzt gegen Umbums, da verliere ich safe. Machen wir mal gegen Uran. Okay, ihr seht das hier. Wir haben verloren und wir verlieren jetzt auch kein Gold mehr. Das heißt, wenn man nämlich das Cap von 50 Millionen erreicht hat, ist egal, ob man das gewinnt oder verliert. Das muss nur an Volumen quasi durch den Account gegangen sein, durch die Angriffe. Und dann, ja, hat man das Limit quasi erreicht. Das heißt, jemand anderes bekommt halt nicht mehr dein Gold, beziehungsweise kann nicht mehr dein Gold abgefarmt werden. Ja, also so ist das auf jeden Fall okay, sag ich mal. Ne? Also jetzt kann ich den Rest des Tages chillen, ohne zu befürchten, dass man jetzt hier irgendwie Gold verliert oder so. Ne? Genau, deswegen sollte man immer gleich zum Start des Tages mit der Reichtumsrauferei anfangen, damit man hier das Maximum von 50 Millionen Gold pro Tag dann halt eben auch abgefrühstückt hat, was das angeht. Ne? Genau, ansonsten, ist es das erstmal soweit gewesen. Der Plan steht fest. 800.000 Intelligenz ist das nächste große Ziel auf unserem Main. Und danach wird dann hier weiter auf Ausdauer geskillt, bis wir 600k haben. Und wenn hier die 600 steht, dann werden wir die Intelligenz gleich durchrushen auf eine Mio. Und das ist auf jeden Fall jetzt erstmal so mein nächstes großes Vorhaben hier auf dem Account. Und so sieht das Ganze aus, ne? Genau, wenn ihr mich weiterhin auf den Weg hier begleiten wollt, wie mein Account wächst und gedeiht, dann lasst ihr gerne ein Abo da, falls ihr es noch nicht getan habt. Und ansonsten würde ich mich sehr über eine Bewertung, Kommentar zu dem Video freuen. Ansonsten war es das soweit von mir. Wenn es euch gefallen hat,
ja, dann freut mich das. Jetzt hätte ich beinahe wieder das Doppelte gesagt, ne? Aber das war es soweit von mir. Vielleicht sehen wir uns heute Abend auf Twitch, würde mich auf jeden Fall freuen. Bin das Wochenende auch am Start und bis dahin, genau, sieht man sich vielleicht auch da. Danke fürs Zuschauen, haut rein und bis zum nächsten Mal.